Gut. Abfahrt, tät ich sagen. Müssen mer grad noch unsere Leit eisammeln. Gut, der is bei uns auf em U-Boot. Dann fahren mer mal da mit zu dem anderen. Die müssen nämlich in Hörweite sein. So, der hat uns auch gehört. Und wo war der andere? Da is der andere. So, wo is das Schiff? Da ums Eck is es. Langt es, wenn nur ich da bin, oder müssen da alle her? Gut, ich tät sagen, dass alle da hin müssen. Der zweite is da herunten. So, den nemmen mer mit. Gut. Un mit zu de annern. Un dann müsst die Mission abgeschlossen sei. Gut, des war's mit der Unterwassermission.